Guten Nacht, Nina. Und wie gewöhnt haben wir unsere Experten hier im Studio von France Bleu Elsass für euch gute Rutschlögen. Wir haben die Woche vom Garten geredet, wir haben die Woche vom Wald geredet. Was haben wir noch nicht geredet? Aber von der Wohnung kaufen. Aber da haben wir unsere Expertin geladen, der Wolfgang Beyer. Guten Morgen. Guten Morgen, Jonathan. Wie geht's? Ja, mir geht's prima. Ist der Osterhaus brav gewesen? Ja, da ist ein Problem mit dem Parking für bezahlen, weil da müssen wir Park plus 5 haben. Bezahlen wir nicht. Okay, ja. Das Geld holen sie nur recht von alleine. Ja. So, du brichst nach Gott. Genau. Wir sind wieder da für uns gute Rutschlögen. Schon einmal, welches Thema werden wir ein bisschen gerne heute morgen? Ja, heute Morgen könnten wir reden. Als die Leute nicht egal was machen, wenn sie etwas kaufen. Man muss nicht gerade sagen, Pinel kaufen und man muss jetzt erst Etwas Post. etwas Post. Aber dann könnte man, wenn er will, reden über Stieren, wie die Entreprise bezahlen und was man machen kann, durch die Immobilie für sie abzumachen. Und warum Immobilien kaufen in den schönen französischen Inseln wie so ist ganz Jahr. Vertrante vielleicht. Ja. Ah, oder für die Ferien. Aber oder für die Ferien, ja. Aber wir werden davon reden mit Wolfgang Beyer auf francebleuelsass.fr 0388 25 12 12. France Bleu. France Bleu Elsass. Frechen Blick von dir. Heute willst du wieder raus ins Leben mit mir. Schon schwingst du deine Flügel, reißt mich mit in die Stunden voll Abenteuer, die man nie mehr vergisst. Nächte aus Gold und wir fliegen dem Himmel entgegen. Nächte aus Gold, lass uns wieder die Sterne berühren. Und aufs Neue brennt in uns das Feuer der Liebe. Nächte aus Gold kann ich nur erleben mit dir. Wir flirten, küssen, als wär's das erste Mal. Was die anderen denken, ist uns heute Nacht egal. Wir stürzen uns in die Flut von Tanz und Musik. Genießen alles, was das Leben uns beiden gibt. Nächte aus Gold und wir fliegen dem Himmel entgegen. Nächte aus Gold, lass uns wieder die Sterne berühren. Und aufs Neue brennt in uns das Feuer der Liebe. Nächte aus Gold kann ich nur erleben mit dir. Nächte aus Gold und wir fliegen dem Himmel entgegen. Nächte aus Gold, lass uns wieder die Sterne berühren. Und aufs Neue brennt in uns das Feuer der Liebe. Nächte aus Gold kann ich nur erleben mit dir. Nächte aus Gold kann ich nur erleben mit dir. Nächte aus Gold mit dem Gigi Anderson auf France Bleu Elsass. 10 Uhr Nina, der Wolfgang Beyer ist mit uns und wir reden von den Wohnungen, wie wir kaufen. Aber Achtung, man muss nicht gerade so kaufen. Da sind die Fenster stehen, das will ich mir kaufen. Oder da gefällt mir's, weil ein Parking ist. Nein, wir müssen alles gut nachschauen. Und für das ist er da. Also zum Beispiel gut schauen, vor was man kauft. Zum Beispiel mit Gesetzen, wie rauskommen, Pinel, das alles passt das bei mir, wenn ich das kaufe. Das will er heute uns vorstellen. Also schon einmal, kann man sagen, was die Loi Pinel wieder ist? Ja, die Loi Pinel ist nicht auch kompliziert. Es gibt Zonen.
wie Élu Pinel sind. Und da, wenn man dann der drinnen kauft, neu oder renoviert komplett neuf, dann kann man Stiere sparen. So rund 2% vom Achat im Jahr. Minimum 6, 9 oder 12 Jahre. Ja, voilà, donc das ist Pinel. Aber bevor man das macht, müssen wir wissen, will man etwas Neues kaufen, etwas hat Sinn, oder de l'ancien. Oder, aber für das, und Pinel oder nicht Pinel oder etwas anderes. Und für das zu wissen, muss ich eine Analyse machen, reell, patrimonial, successoral, fiskal und alles, was dazu gehört. Wenn man weiß, ist es für Kinder für später Widerstand oder ist es für eine Retraite, oder das ist nicht gerade so einfach. Und das luiert also alles nur, wenn man zuerst kommt, wenn man ein Projekt hat. Ich will kaufen. Ja. Vorher ich dran denke, komme ich zuerst. Und nun luiert nach das alles nur. Also, wie gesagt, gibt es noch andere Sachen, wie man aufpassen muss? Aufpassen müssen, ja, es gibt viele Sachen, wie man aufpasst. Der Prix de Marché. Es hat keinen Sinn für Pinel kaufen, wenn er auch Prix ist, wenn er zu Tier ist und alles, was man an Stieren spart, als es im Preis drin ist. Donc, am besten schießt man nicht raus, ist selber. Pardon. Und manchmal, wenn man ein altes Gebäude sieht und sagt, oh, das will ich jetzt nicht kaufen, aber manchmal kann es so rentabler sein, altes kaufen, frisch machen lassen. Da kriegt man vielleicht sogar ein bisschen Hilfe vom Staat. Ja, da kann man Hilfe kriegen vom Staat. Aber was oft interessant ist, ist zum Beispiel Médecins Strasbourg, wo man ein Plateau kann finden, Eriks, und da sind wir auch spezialisiert drin. Kleine Logement d'étudiants oder de Seniors machen, aber wie gerade Espace commun haben, wie sie drin miteinander essen und Salon, im Salon hocken. Und der Rest sind sie individualisiert. Jeder ist im Zimmer mit der Tür zu, mit der Dusche drin, mit dem Kabinett drin und das ganze Ding. Das kann interessant sein, auch au niveau von der Fiskalität, auf die Loyer, wie sie im Prinzip nichts bezahlen. Und noch im Leben, miteinander leben. Gell? Ja, miteinander leben. Man muss ein bisschen auf die anderen aufpassen, dass man nicht allein ist. Das ist momentan jetzt viel Erfolg ist, dann sind viele Leute wie Leute suchen, ältere Leute, wie aber ein Junger, wie vielleicht ein bisschen Geld will verdienen, aber soll bei mir schlafen, gehen oben, hilft mir ein bisschen, sie machen manchmal so Dings, aber so gibt es auch. Und wie gibt es das, die Plateau? Kann man das, Ja, das suchen wir für die Kunden. Das suchen wir für die Kunden und haben das Konzept ganz und machen es neu. Wie heißt das, wenn man etwas so sucht? Aber das heißt Lourd Meublé, non professionnel. Und Lourd Meublé non professionnel, Résidence partagée. Also da müssen wir darüber aufpassen, auch, mit den Courtier, wie auch da können sind für uns helfen, gell, für den Preis diskutieren ein bisschen. Ja, das machen wir noch auch. Und wir sind auch en liaison auch für eventuell, wenn die Leute keine Bankier haben, wie eine Vertreut oder wie eine Garantie, zu viel Garantie verlangt, lösen wir mit der Bankier aus. Man macht das Geschäft mit der Bankier. Denn viele denken, wenn ich Courtier nehme, kommt man es noch teurer, dann muss ich auch bezahlen, aber manchmal kommt man besser davon, gell? Auf jeden Fall. Auf jeden Fall kommt man besser davon. Er ist da für uns helfen. Und à moins, dass es das kann manchmal kann passieren. Und gibt es da ein Register in der Leute, wie man mehr kann glauben? Muss man auf etwas aufpassen, wenn es professionell ist? Ja, natürlich, die ganzen Courtier financier, die Kredite verkaufen, die haben eine Ordre professionell. Und wenn sie nicht, erstens schon einmal, wenn sie nicht da drinnen sind, hat es gar keinen Sinn. Da müssen wir nachschauen, was IOBSP sind. So wie die wie Immobilienmacher, so wie ihr Ganz genau. Ja, so Ordre wie die Immobilienmacher und die wie Conseil patrimonial machen, da ist genau dasselbe. Man darf kein Conseil mehr gehen, ohne dass man in einer Association, wie ich d'ailleurs Administrateur national bin, zum Beispiel gerecht heißt Anacofi. Und ich Paris und da bin ich Administrateur, Réunion, jede Monat und da wissen wir, um wir. Also dürfen auf Paris fahren, einmal im Monat. Schön, mit dem Zug, wenn er nicht streikt. Das ist Spruch. Da ist schon wieder ein anderes Thema. Aber dann will man jetzt vergessen, ein bisschen den Da gibt es komplizierte Sachen, zum Beispiel die Stiere auch. Aber manchmal kriegt man auch von den Stieren, wenn man gut Leute kann man das abziehen, das weg, das weg. Das wird dann uns erzählen, Wolfgang Beyer. Was kann man da abziehen, wenn wir hauptsächlich noch professionell sind, zum Society, gell, wenn man geschafft hat. Aber das wird er uns sagen in ein paar Minuten. 8:45. Und gleich sind auf France Bleu Elsass, wie gesagt, zuerst eine Neuigkeit mit dem Eddie Mitchell, L'Esprit Grande Prairie. Und bleiben wir ein bisschen im Feld rumlaufen mit dem schönen Wetter. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
tranquille et la tête ailleurs. C'était un petit rêveur. Dans la vie, on rend les enfants, obéissez gentiment. Mais lui faisait ses petites bricoles au lieu d'aller à l'école. On sentait par ses éléments qu'il était différent. Il était loin, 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 loin. Et puis vint dans mon cœur les mois, l'amour qui nous envole. Baby doll, je suis à toi, comme le chantaient mes idoles. Mais elle voulait petit bébé et la jolie maison neuve. Mais lui son regard déjà était de l'autre côté du fleuve. Il était loin, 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 loin. En parlant gens aux agents, en lisant les circulaires, il rêvait souvent le vent, soulevant la poussière. Dans les rues, dans mon métier, je n'étais là qu'à moitié. L'histoire dit que j'avais pris l'esprit grande prairie. Il était loin, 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 loin. Il était loin, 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 loin. Il y avait des chevaux sauvages le soir dans les embouteillages. Solitaire en somme, lonesome, je voyais des paysages. À la fin du film, tout est dit. Le petit Claude s'appelle Eddie. Et l'histoire dit que j'avais pris l'esprit grande prairie. Il était loin, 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 loin. Il était loin, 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 loin. L'esprit grande prairie, ja, mesdames Eddie Mitchell, de Pascal Obispo. Ja, ich weiß, ich mochte Eddie Mitchell ganz gut. 2009. Pierre Monet avait sur de Technik. Da reden wir miteinander von den Wohnungen, wie wir kaufen können, auf was wir aufpassen müssen mit dem Wolfgang, wie er wie mit uns ist. Also, wir haben von dem Gerät jetzt ein bisschen von der Professionellen, wie ein Fabriken oder ein Geschäft. Du kannst auch viel sparen mit den Stieren oder ein bisschen die Stiere, wenn ich bezahle, wenn sie
nicht investieren, gell? Oder Geld ein bisschen einsetzen. Ganz genau. Ganz genau, Jonathan. Hast in Frankreich hast gewisse Gesetze wie in der Entreprise permettieren für ihre IS, Impôt sur les Sociétés, zu sparen. Zum Beispiel eine Entreprise, ich reste dans les grandes lignes, 300 000 € de Résultat macht, muss ungefähr 100 000 € Steuern bezahlen, Impôt sur les Sociétés. Ja, dann kommt noch CSG auf die Association, enfin der ganze Salat. Für die selbe Entreprise, wenn die auf eine französische Insel geht und kauft eine Wohnung, zum Beispiel ein Kredit für 300 000, bezahlt sie kein Impôt sur les Sociétés mehr. Donc hat sie schon 100 000 € gespart. Donc das ist ein phänomenaler Levier für die Entreprise. Und du hast Rips, als man das nicht bezahlen. Auf wenig. Ja, da haben wir natürlich, wir sind spezialisiert da drinnen. Wir machen aber nur in Réunion-Insel. Und weil, was das Produkt anbelangt, weil die anderen Inseln kennen wir nicht. Und Réunion kennen wir gut. Wir wissen, es sind fantastische Lieder, sind Kulturen, 15 Religionen, wie nebeneinander wohnen, wie gegen Grambola miteinander, wie sie sich respektieren. Und Réunion ist eine wunderschöne Insel, wie schien so schön ist wie die Corse. Und da kennen wir noch den Vorteil. Auf jeden Fall machen wir Montage, Jonathan, wie l'entreprise, par le biais de son dirigeant, SCI créer à l'IS, und der SCI à l'IS muss 6 Jahre lang die Wohnung vermieten à quelqu'un qui en fait sa résidence principale. Und noch 6 Jahre kann die SCI übernehmen vom Dirigeant à des conditions préférentielles. Donc, création de retraite de nouveau grâce à l'immobilier et grâce à l'optimisation fiscale. Und du bezahlst du das nicht? Du bezahlst die 130 Steuern niemals. Aber. Niemals. Aber. Das ist wohl gut. Und wenn man auch investiert, zum Beispiel eine Wohnung frisch macht oder ein Geschäft ein bisschen frisch macht, kann man so Dings auch abziehen? Natürlich. Es ist nicht so puissant wie jetzt zum Beispiel die Girardin IS heißt es. Es ist nicht so puissant, aber es hat manchmal sehr, sehr große Interesse, wenn man etwas Altes hat, wie man Nein macht. Voilà, manchmal Leute wie 2 Wohnungen haben sie und das von der älteren gehört. Und sie tun es verlehnen, aber da, wenn sie drinnen den Dachstuhl frisch machen, kann man auch so ein bisschen. Ganz genau. Abziehen. Weil das Problem in Frankreich ist, die Steuern à la base sind enorm. Aber wie in der hohen Tranche ist, bezahlt 45% in der Steuern auf seine Bénéfice foncier und normal CSG wie 17%. Man ist bald nicht weit von 60% vom Revenu foncier. Donc, wenn man etwas abziehen kann man das 60% vielleicht auf 20 oder auf 10 machen. Und warum soll es mal schenken, gell, wenn man es gar nicht abziehen? Es können ja alle profitieren bei uns. Ja. Gerade mehr Elsasser nicht. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Noch gerade schnell, Wolfgang Beyer, zum Beispiel, wenn wir viel kaufen in andere Länder oder in der Insel, wie wir es gesagt haben. Warum ist das auch interessant? Also schon einmal für das Geld sparen? Weil Avantages fiscaux da sind. Hauptsächlich sind Avantages fiscaux. Und wenn wir noch zitieren, können wir noch gerade reden, der Interesse von der Corse. Zum Beispiel, Corse hat vielmals ist eine wunderschöne Insel. Ich gehe da ja nächste Woche hin, mit Promoteur zu reden und mit Experten. Nein. Ja, meine Frau geht mit in der Ferien. Und dann gebe ich an, warum? Weil der Interesse in der Corse ist eine wunderschöne Insel, d'une part, mais d'autre part, weil sie Promotion touristique machen in der Corse. Und da kann man Wohnungen kaufen, sie vermieten, keine Steuern auf die Location bezahlen, dans certains cas. Und dans certains cas, de Staat, de Corse, Région, pardon, nicht der Staat, la Région Corse donne un CIC, pardon, un crédit d'impôt, ils appellent ça. Ça veut dire que, exemple, eine Wohnung kauft für 200 000 €. Wenn sie verlehnt ist, fertige Böje ist, gibt der Staat auf die 200 000 €, donc nicht der Staat, Région, excusez-moi, 60 000 €. Donc 30% chèque
zack, im Sack. Non fiscalisé. Ist das nichts? Aber, und wir begrüßen natürlich alle, wie uns in Korsika, hohe schon unsere Freunde, wie auch für den Spruch kämpfen. Und da sehen wir auch mit unseren Freunden von Korsika. Also ist es auch interessant, dir da unterzugehen, vertrauen, da denken wir dran, viel Sachen, wie dir da sind. Also der Cycle Credit Corse heißt, gell? Ja, c'est ça. Ja, Cycle Credit Corse. Voilà. Merci Wolfgang Beyer, dass du zu uns gekommen sind. Nicht morgen wieder. Es ist ein großes Plaisir gewesen für mich. Man wird ich wieder einladen in der nächsten Zeit, dass man wieder, es ist immer etwas zusammen, über Immobilier im Elsass. Merci und bis anderes Mal wieder auf France Bleu Elsass. Merci les auditeurs, merci Jonathan. Und natürlich die Sendung, die Güterrotschläufe finden auf wieder gleich auf francebleuelsass.fr. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. In ein paar Sekunden werden wir den Pierre auffinden, den Pierre Nuss, wie uns von Immobilier auf Internet auch wird reden. Kommt gerade nach dem John Lennon und Imagine. France Bleu Elsass. France Bleu. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger, or brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will live as one. Imagine John Lennon auf francebleuelsass.fr. Maron vor ein paar Minuten mit dem Wolfgang Beyer von Immobilier geredet. Aber es geht wieder auf Internet. Pierre, der Pierre ist schon auf dem Site gewesen, www.beyer-immobilier.fr. France Bleu. France Bleu Elsass. Pierre, was finden wir auf dem Site www.beyer-immobilier.fr? Wir sind uns sicher egal, von wo es macht kommen, gell, wenn man ein bisschen etwas verdient hat. Es ist so als Fema, es ist, was man in den Stieren angehen müssen. Ja, Hüfe, Mais, Glühwes, Pulver, Geld, geht alles da ab zu den Stieren. Wir sind manche Schlöhe, wie man das unter der Zahl abziehen können. Es ist nicht gestohlen, wenn es im Gesetz steht. Und du kann ich die Firma Beyer Immobilier euch helfen auf dem Site
bayer-immobilier.fr. Sie verkaufen Wohnungen, ja, sie schwören, was sie machen, dass ich euch weniger Steuern bezahlen muss. Ja, wenn man aber etwas kauft, dann haben wir ja nicht mehr so viel Geld. Das kommt drauf an. Wenn ihr etwas fürs Zelene kauft, dann kriegt ihr nicht Geld, das ihr die Bank zurückbezahlen könnt. Dann müsst ihr euch Steuern auf ihr Einkommen bezahlen und dann natürlich auch noch ISF. Wenn ihr drüber sind, ausgeht alles schnell. Und CSG und Taxe Foncière, da müsst ihr alle ein bisschen drauflegen. Das Geld langt alle nicht. Darum benutzen sie Gesetze, für nicht so viel zu bezahlen und besser ihre Renten sichern. Zum Beispiel stehen auf dem Site bayer-immobilier.fr alles über die Loi Pinel, die Loi Sancy-Bouvard, die LMP, Loi Pinel Outre-mer, das alles. Ja, verkaufen sie nicht nur Wohnungen und Häuser im Elsass? Nein, eigentlich ein bisschen überall im Elsass. Natürlich, das passt einfach auch in Paris, im Südfrankreich, bei Lyon und auf der Réunion-Insel. Die sind nur Beispiele. Sie haben für alle Preise und sie bieten sogar noch gute Ratschläge an, sowie Wohnungen im Deutschland zu kaufen. Wenn ihr da interessiert sind, da können ihr drauf klicken. Sie können sie gut aus. Alles ist an dieser Adresse bayer-immobilier.fr. Und das verroppeln wir nicht. Man findet es wieder auf francebleuelsass.fr. Also ich will jetzt auf dem Site von Bayer gehen. Ich glaube, Nicht gleich, das machen wir noch, Nein, wenn ihr die Sendung fertig ich sind. würde gerne eine kleine Wohnung in Korsika für die Ferien. Das jetzt ist wie immer weiss, so ich, zu lernen. ihr wisst es jetzt, wie weiß, wie ich sparen kann, bin ich gleich dabei. France Bleu Elsass. Merci Friedi und wie jeder Friede kommt es auch, so wie jeder da sowieso. Aber am Friedi ist es ein bisschen speziell. Daniel Krevener-Werner verrät uns das Wort, wie er finden war, im Ami Hebdo, also bleiben du.